Der Old Fashioned, er gehört zu den ältesten Cocktails der Welt. Alles, was wir dafür brauchen, ist Bourbon, Bitters und Zucker. Als allererstes kommt ein Zuckerwürfel in ein Rührglas. Dann kommt zwei bis drei Dashes Bitters on top. Anschließend benötigen wir 60ml Bourbon. Falls ihr diesen nicht zur Hand habt, könnt ihr natürlich auch einen anderen Whisky benutzen. Jetzt benötigen wir Eis. Ein kleiner Tipp von mir, gebt noch eine Orangenscheibe hinzu. Das gibt dem Drink noch so eine frische Note. Jetzt müssen wir das Ganze gut umrühren. Jetzt benötigen wir nur noch einen Tumbler auf Eis. Und in diesem seien wir unseren Old Fashioned ab. Als Deko und Top kommt jetzt noch eine Orangenzeste und fertig ist der...